Donald Trump legt sich mit der ganzen Welt an. Indonesia, Malaysia, Cambodia. Oh, look at Cambodia, 97%. Zwar gewährt er vielen Ländern eine Gnadenfrist, doch mit einem Land eskaliert der Handelskrieg. China, first row. Retaliatory tariffs of 84%. The government is to raise additional tariffs on US goods to 125%. Für das Reich der Mitte erhöhte er die Zölle sogar auf inzwischen 145%. Thank you very much. Thank you. Thank you very The US and China really dominate this power competition and struggle. Ein Kampf zwischen den beiden mächtigsten Staaten der Welt. Es ist gefährlich für China selber und auch für Amerika, aber es ist auch gefährlich für andere Länder, die quasi in der Mitte stehen und nicht ganz genau wissen, wie sie sich benehmen müssen. Jedenfalls stoßen die USA gerade viele vor den Kopf. Zur Freude des großen Rivalen. Donald Trump is doing Xi Jinping a big favor. 各国唯有团结协作，才能维护世界和平稳定，促进全球发展繁荣。 Ist China am Ende der lächelnde Gewinner? Willkommen bei #SRF Global. Wir reden heute über den Machtkampf zwischen den USA und China. Während der amerikanische Präsident Tag ein, Tag aus die Welt verunsichert, präsentiert sich sein chinesischer Amtskollege bei jeder sich bietenden Gelegenheit als verlässlicher Partner. Er scheint fest entschlossen, die Trump-Jahre für sein großes Ziel zu nutzen: für den Aufstieg Chinas zur mächtigsten Nation der Welt. Aber kann das gelingen? Kann China vom Trump-Chaos profitieren? Dieser Frage wollen wir in 3 Kapiteln nachgehen. Zuerst schauen wir uns den amerikanisch-chinesischen Handelskrieg genauer an. Im 2. Kapitel richten wir unseren Blick auf die Nebenschauplätze dieses Krieges, auf die globale Charmoffensive von Xi Jinping, seine intensive Beziehungspflege. Und 3. zeigen wir auf, wie China auch das mehren will, was Soft Power genannt wird. Sanfte Machtmittel, zum Beispiel mit Hilfe der Wissenschaft und der Hilfe für ärmere Länder. 改造或者颠覆对方的话，那是不切实际的。冲突起来吧，因为那将殃及整个世界。 It is going to have huge economic consequences for the global economy if it is being sustained. It will destroy the global supply chain. It is going to cause economic slowdowns and potentially recessions, and again potentially in more than one countries. Aber es könnte schon sein, dass wir am Anfang von einer neuen Weltordnung stehen. We don't know what will really emerge from it, whether some elements and pillars of the old order will sustain and to what degree. Bereits in seiner ersten Amtszeit macht Donald Trump klar, was das Ziel sein muss: China davon abhalten, die USA zu überholen und Weltwirtschaftsmacht Nummer 1 zu werden. Die erste Administration von Trump hatte ein Ziel. Dieses Ziel war, China so zu sehen wie ein Competitor und dementsprechend gewisse Maßnahmen zu implementieren, die es erlauben würden, dass Amerika das wichtigste Land bleibt. Und mit der 2. Amtszeit schließt Trump an seine erste an. We will hire American, buy American, build American, grow American, and show the whole world that the American dream is back, bigger, better, and stronger than ever before. Er hat das Gefühl gehabt, dass für seine Wählerschaft wichtig wäre, zu zeigen, dass er nicht mehr erlaubt, dass andere Länder sich von den Amerikanern profitieren. Und somit hat er gedacht, mit diesen Zöllen würde er wieder eine balanciertere Situation erreichen für die Amerikaner. Aber so ist es natürlich nicht. Because tariffs are going to make us rich as hell. It's going to bring our country's businesses back that left us. Verlassen nach China. Die Geschichte reicht nämlich ziemlich weit zurück, weit vor Xi und Trump. Im Jahr 2001 wird China Mitglied der Welthandelsorganisation, der WTO. Es ist der Beginn eines neuen Zeitalters im Welthandel.
it has the potential in the next 20 years to become the second largest economic entity in the whole world. And China was being admitted as a developing country with the advantages that developing countries would enjoy under WTO rules, and that certainly benefited China. And China took advantage of that, and as the Chinese economy modernized and upgrade and become something effectively the world's leading industrial manufacturing country, it continues to enjoy the benefits as a underdeveloped country. Groß wird China mit Billigprodukten. Kleider, Spielzeuge, Elektronik für die ganze Welt. Millionen von Chinesinnen und Chinesen schaffen den Sprung von der Armut in die Mittelschicht. So China has been on the growth trajectory for the recent decades. It plays by rules in some, but challenges, of course, in others. So by and large, it has been a beneficiary of this global system, especially when it comes to economic global order, and when it comes to globalization, because its manufacturing power has also been a critical part of how China became rich. China was able to build a modern economy that it wanted, but could not have done it on its own. So yes, huge amount was because of that help from the West. A lot was because of state policy reducing its obstructive role that it had in the heydays of communism and unleashing the entrepreneurial spirit of the Chinese people, who then picked up and ran wild with it. Dann kommt das Jahr 2015. Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. Und im selben Jahr veröffentlicht China einen 10-Jahresplan. Made in China 2025. Nach der Billigproduktion die Hightech-Wirtschaft. China soll mehr und mehr Hochpreisprodukte exportieren. Well, Made in China 2025 was essentially an industrial policy, which was to make China not dependent on the advanced Western economies, on critical strategic industries for China, and make China itself competitive and potentially even a leader in some of those fields. Now, that has significantly been achieved. Doch damit beginnt auch der Streit. Denn die USA haben jetzt mit China ein großes Handelsdefizit. Das heißt, sie importieren mehr, als sie exportieren. Und dem wollen sie mit Strafzöllen entgegenwirken. Chinesische Produkte sollen für die Amerikanerinnen und Amerikaner mit den Zöllen teurer werden, sodass sie stattdessen wieder mehr Einheimisches kaufen. Und damit das Handelsdefizit kleiner machen. Diese Strafzollpolitik aus der ersten Amtszeit von Donald Trump setzt sein Nachfolger Joe Biden fort. Und tatsächlich, langfristig betrachtet, sinkt das Handelsdefizit der USA in den vergangenen 10 Jahren, wenn auch nur ganz geringfügig. China aber produziert für die ganze Welt immer mehr und noch mehr. Mittlerweile entfällt 1/3 der weltweiten Industrieproduktion auf China. Und es gibt auch noch mehr Streit. Den USA missfallen nämlich nicht nur die Importe aus China, sondern auch bestimmte Exporte, die von amerikanischen Hightech-Produkten, die China helfen, noch mächtiger zu werden. Deshalb erlassen die USA immer strengere Exportkontrollen. Und auch die Verbündeten der USA sollen das tun.
Die Produkte, die Trump verboten hat, das hat man auch während der Biden-Administration gesehen. Es handelt sich vor allem um Produkte, die in der Meinung von der Trump-Administration schwierig sind, weil zum Beispiel China verhelfen könnten, eine gewisse Superiorität zum Beispiel im Militärbereich ergattern. Und da handelt es sich zum Beispiel um Dual-Use-Gütern und gewisse Sachen, die es erschweren könnten, seitens der Amerikaner quasi Chinas zurückzudrängen. Die Erschwernisse sollen China davon abhalten, technologisch und vor allem auch militärisch an den USA vorbeizuziehen. Zumal die Wirtschafts- und die Sicherheitspolitik in den USA eng verwoben sind. In China übrigens auch. What most Westerners do not understand is that long before Donald Trump came along with the slogan of Make America Great Again and adhere to the principle of America first, Xi Jinping quietly, without saying it so in those words, already had a policy of make China great again, according to the principle of China first. Made in China 2025 simply represented that. Und für China läuft es tatsächlich großartig, zum Beispiel mit Patenten. Mittlerweile ist China die Nummer 1 weltweit. Und überhaupt ist China in vielen Zukunftstechnologien den USA ebenbürtig oder sogar schon weit voraus. Kurzum, China hat in wenigen Jahren geschafft, wofür andere Jahrzehnte brauchen. Aber ist China damit auch gewappnet gegen Trumps Handelskrieg? Chinese economy simply was not doing well even before Donald Trump's tariff war. And that's not because of American policy. That's because of the way how Xi Jinping manages the economy. He simply was hurting the Chinese economy in a way that his predecessors were not. Die Folgen von Corona, Schulden, Jugendarbeitslosigkeit, aber auch die Überalterung. Chinas Wirtschaft kämpft gerade mit einigen Problemen. Die Chinesen haben auch unterschätzt das Maß, in dem Trump jetzt quasi die Zölle erhöht hat. Und ich glaube, das haben sie nicht erwartet. Ich glaube nicht, dass sie in dem Moment gut vorbereitet sind, denn sie kommen aus einer wirtschaftlichen Rezession. Sie können sich nach der Corona-Pandemie nie wirklich erholen. I don't think China was particularly well prepared for the second Trump administration because the second Trump administration came out and surprised everybody. The ball is in China's court. China needs to make a deal with us. We don't have to make a deal with them. There's no difference between China and any other country, except they are much larger. Doch ganz offensichtlich macht Größe eben doch einen Unterschied. Und sei es nur im Selbstverständnis. Das stolze China macht bislang keine Anstalten, mit den USA zu verhandeln. Auch wenn die Zölle für die Wirtschaft von China ein Problem sind. And China wants what we have, what every country wants what we have, the American consumer. Or to put it another way, they need our money. Aber die Abhängigkeit ist eben beidseitig. Ein Großteil der Produkte amerikanischer Marken sind in Tat und Wahrheit made in China. Weil es den USA an Rohstoffen fehlt, an günstigen Arbeitskräften, an Infrastruktur. We continually do production in China, and we have products that are ready to ship here now. They were supposed to ship last week. However, once the tariffs were announced and we realized that instead of paying $30,000, we were going to have to pay $230,000, we don't have that kind of money. For me and many, many, many other small businesses, this is not temporary pain. This is sudden death. 然后这一片基本上都是去我们美国的。会担心未来因为政策原因，我们这里会有更多的库存。Nicht nur der Handel zwischen China und den USA bricht gerade ein, auch das globale Handelsvolumen dürfte 2025 sinken. Das zumindest prognostiziert die WTO. Auf der Ebene von globales Image, da denke ich mir, da bekommt China das größte Geschenk, weil China kann sich jetzt so präsentieren als ein zuverlässiger Partner für die internationale Handelsordnung, was Amerika schlichtweg im Moment einfach nicht ist. 中国是一个负责任的国家，我们对美国的霸凌行径采取反制措施，既是为了维护自身的正当权益，也是为了维护国际规则和秩序，为了维护世界各国的共同利益，
为了维护国际公平正义，面对美国的霸凌霸道，妥协退让没有出路。Und so schlägt China zurück. Nicht nur mit Strafzöllen auf Importe aus den USA, sondern auch mit Ausfuhrverboten, zum Beispiel für seltene Erden und Mineralien. Ich glaube, beide Nationen werden verlieren und ich denke auch, dass diese Situation nicht wirklich langfristig weitergehen kann auf beider Seiten. Amerikanische Seite, aber auch chinesische Seite wird man irgendwann einmal, nachdem man mit dem Imageverlust zurechtkommen kann, einknicken und vielleicht wirklich eine gemeinsame Lösung finden sollen. President Xi Jinping and China have an opportunity to send an exact opposite message, that China is not here to punish partner and allies when it comes to economy. It's here to think of collective action, of trade, of investment, of mega infrastructure, multi-country projects, of collaboration. As Xi Jinping will say, China took the approach of staying calm and respond carefully and in a calibrated way. Xi Jinping has set himself up as the strongman leader of China, and the first requirement of a strongman leader is to be strong and not appears to be weak. So he cannot fail to respond. Wahrscheinlich gibt es am Ende dieses Handelskriegs nur Verlierer, weil Importzölle die Preise erhöhen für die Konsumenten und damit einen Schaden anrichten, der größer ist als der Nutzen durch die Schaffung neuer Arbeitsplätze. Davon jedenfalls sind die allermeisten Ökonominnen und Ökonomen überzeugt. Sicher ist, dass die USA mit der Eskalation im Handelskrieg rund um den Erdball einiges in Bewegung gesetzt haben. In einer Welt mitten im Umbruch. Trump stellt die amerikanische Außenpolitik auf den Kopf. Er will die USA nicht nur großartig machen, er will auch ihre Fläche vergrößern. The U.S. will take over the Gaza Strip, the Panama Canal. We have to have Greenland. Canada should honestly become our 51st state. Mit Zolldrohungen will Trump die anderen Staats- und Regierungsoberhäupter an den Verhandlungstisch zwingen, damit am Ende ein Deal auf dem Tisch liegt. I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir. I think it's quite clear that the United States is treating its allies worse than it's treating its rivals. Das wiederum ist gut für China, das jetzt seinerseits die Verbündeten der USA an den Tisch holt. España, como sabes, es un país profundamente europeísta que ve a China como socio de la Unión Europea. España siempre trabajará para favorecer unas relaciones sólidas y equilibradas entre China y la Unión Europea, también las económicas y las comerciales, en las que impere el diálogo, la reciprocidad y la armonía. Und wenn Xi nicht gerade in Peking ist, tourt er durch die Welt für eine Charmoffensive. I think China has a chance to send a message to the world, to the region, and to those who still believe and still depend on free trade, that it is an open-minded actor. Ich denke jetzt nicht nur an Afrika, sondern auch andere Nationen in Indo-Pazifik, im Süden vor allem, Kambodscha, Myanmar. Das sind oft Nationen, die zum Teil, oder auch Lateinamerika, nicht wirklich in den globalen Ordner, die die Amerikaner kreiert haben, nach dem Zweiten Weltkrieg integriert sind und die zum Teil sogar eine gewisse Resistenz an die westlichen Länder haben. Und da kann natürlich China schon gut profitieren mit Export von seinen Infrastrukturen, aber natürlich auch mit einfach schlichtweg Angeboten für bessere Kooperationen in der Zukunft. It is important for China to expand even more in Southeast Asian markets because all of its manufacturing goods will need to find alternative markets. Ob nah, ob fern, überall setzt China auf Beziehungspflege. In einem Videogespräch drängt der chinesische Handelsminister die Europäische Union auf eine engere Zusammenarbeit. And we certainly are seeing a lot of Chinese diplomatic activities in European capitals and at
the European Union to try to engage and secure some kind of stronger cooperation at the expense of their cooperation and partnership or alliance with the United States. That's a huge advantage for China, something that they couldn't get anywhere near the front door. Wenn China jetzt natürlich auf der Suche nach anderen Märkten, weil das amerikanische Markt jetzt wegfällt, versuchen würde, seine Produkte nach Europa zu importieren, zu Dumpingpreise, könnte das zu noch mehr Maßnahmen seitens der Europäischen Union führen und zum Teil auf die politische Ebene auch zu einer Verschlechterung der Beziehungen. China verhandelt, wo es kann. Diplomaten haben Kontakt zu den Regierungen Japans und Südkoreas aufgenommen, 2 engen Verbündeten der USA. Also Länder wie Philippinen, Korea und Japan, hier ist es schwierig, weil diese Länder haben natürlich große Angst von China, denn sie kennen die Situation mit Taiwan. Die Philippinen selber haben territoriale Streite mit China und somit sind sie vorsichtig. China hofft darauf, dass sich Staaten von den USA ab- und China zuwenden. The tariff war and its economic fallout are actually beneficial to China, because not only close American allies in Europe and the rich Asia-Pacific countries like Japan and Korea are being affected, countries in the global south are also being very badly affected by the American tariff. Very poor small economies, some of them suffer very high level of damage because of their dependence on exports to America with a weak economy. And China can engage with them. China has global ambitions. It may not want to exactly replicate or replace United States, but it does certainly has global ambitions. It certainly wants the global recognition that it thinks should be equivalent to its status of a major power, major economy, and therefore the diplomatic respect, the diplomatic influence. Die größten Risiken für den Westen und für Amerikaner liegen genau in der Verlust von Wichtigkeit. Ich meine, wenn China jetzt viel wichtiger wird als internationaler Partner, als sie es vorher war, dann heißt das auch, dass in gewissen Bereichen der Welt, wie im Indo-Pazifik, wo vorher Amerika die wichtigste Nation war, Amerika wird an Wichtigkeit verlieren und China wird natürlich steigen. Jenseits von Wirtschaft und handfesten Bündnissen eröffnen sich China noch ganz andere Möglichkeiten. Denn Trump gibt mit seinem America First, mit seinen Kürzungen und Schmähungen dem Rivalen China die Möglichkeit, Lücken zu füllen. The Trump administration has frozen more than $2 billion in grants to the country's oldest university, Harvard. The next item here is the withdrawal from the Paris Climate Treaty. President Trump also delivered on a campaign promise to withdraw the United States from the World Health Organization. Tonight, the voice of America is silent. Donald Trump kündigt internationale Verträge. Er streicht Gelder für Medienunternehmen. Er will USAID auflösen, die einflussreichste Hilfsorganisation der Welt. Und er bringt Elite-Universitäten gegen sich auf. Unis, die zur Strahlkraft der USA beitragen. Ist auch das eine Gelegenheit für China, sich nun als gutmütige Supermacht in Szene zu setzen? Schließlich hat China, ähnlich wie die USA, seit Jahrhunderten ein ausgesprochenes Sendungsbewusstsein. Sieht sich als Vorbild für die ganze Welt. China nennt sich auf Chinesisch Zhonghua, das zentrale Land, das Reich der Mitte. Und der Name ist Programm. China möchte die frühere territoriale Größe wiederherstellen und möchte sie somit verstehen, wie es vorher in imperialen Zeiten war, als das Land, das quasi wichtiger ist als der Rest der Welt und vor allem in dieser Region, wo China ja geografisch steht. Ein Imperium benötigt nicht nur viele Panzer und anderes militärisches Gerät, sondern auch Softpower, sanfte Machtmittel. Wir reden über die Fähigkeit, die Herzen der Menschen zu gewinnen. Die Fähigkeit, die eigene Kultur und damit ein Lebensgefühl in die Welt hinauszutragen. Aber auch über Hilfslieferungen und Diplomatie.
The one lesson the Americans have taught China is how incredibly valuable soft power is. America is the premier soft power state in the world until Donald Trump. And part of that American soft power was based on American overseas development projects, American values and support for democracies and human rights, and American universities delivering some of the most amazing cutting-edge research in the world. China wants to build up, except for the support for democracy bit, for which they substitute it by supporting the right of countries' leaders to run their countries without external interference whatsoever, period. We'll see more of Chinese, at least diplomatic narrative on the cooperation in science, technology, and perhaps even climate change initiatives. Für die UNO sind die USA mit Abstand der größte Geldgeber. Sie steuern 2023 rund 1/4 zum Haushalt bei. Und die USA sind 2023 jenes Land, das am meisten für sogenannte Entwicklungszusammenarbeit ausgibt. Mit der Schließung von USAID hinterlassen die USA eine ziemlich große Lücke. In Kambodscha hat USAID zum Beispiel gewisse Programme durchgeführt, damit das Land von Minen, die noch von Kriegszeiten da waren, befreien zu können. Sobald die amerikanische Administration angekündigt hat, dass das jetzt wegfällt, sind die Chinesen 2 Tage später gekommen und haben gesagt, wir übernehmen das. In diesen Sektoren, in diesen Ländern ist natürlich dann schon auch sehr einfach zu sehen, wie China sein politisches Einfluss auf diese Länder erweitern kann. Chinas Budget für die internationale Hilfe liegt bei 2 bis 3 Milliarden $. Sehr wenig eigentlich im Vergleich zu den USA in der Zeit vor Donald Trump. It's not aspiring to play leadership role across the board, across the globe, and certainly is not prepared to pay for that role. China baut stattdessen die sogenannte neue Seidenstraße. Es investiert Milliarden in Ländern und Regionen, die China geografisch mit Europa verbinden. Milliarden für die Rohstoffgewinnung, für Energie, Verkehr, Fabriken. It has expanded its global interest from Belt and Road initiatives that starts with infrastructure, mega infrastructure projects that lead to multi-countries and even multi-continent. So there's a risk of overpromising, overstretch for China, that it is doesn't have the sufficient capacity to actually realize all of these mega projects, and not at the same time, not in the quality that everybody would want. And of course, there have been risk and assessment associated, so-called debt trap diplomacy of promising investment and infrastructure investment, but actually resulting in a lot of strings attached. Und wie steht es um die Wissenschaft, Universitäten, um die Medien und ihre Strahlkraft im Ausland? Kann China davon profitieren, dass Trump mit Wissenschaftlerinnen und Journalisten auf Kriegsfuß steht? Im Soft-Power-Bereich habe ich das Gefühl, dass Amerika wird dominant bleiben. Denn ein Land wie China, in dem keine Meinungsäußerung herrscht, es ist schwierig, dass man solche Sachen produzieren kann wie Serien, die wirklich die Welt erobern können. Man hat es auch gesehen mit Südkorea, die können das, die sind auch demokratisch, China nicht wirklich. Es kann in eigenem Land natürlich gute Sachen produzieren, aber Sachen, die eine Resonanz haben, bis jetzt nicht. Ich mache mich mehr Sorgen, dass China würde andere Sektoren erobern, die nicht wirklich mit Soft Power zu tun haben, sondern mit Hard Power, was ja zum Teil sogar schwieriger oder gefährlicher sein könnte. China has absolutely zero intention of replacing the United States as the global hegemon of the liberal international order. China simply wants recognition and acceptance of it as the preeminent power without having to take on the kind of global policing and other supporting
obligations. Trump wird nicht für die Ewigkeit an die Macht bleiben. Und ich denke, wenn eine Administration nach Trump wieder an die Macht kommt, die wieder vermehrt auf Alliierte aufpasst oder vielleicht mehr Wert auf Allianzen platziert, dann wäre es meiner Meinung nach für China schwieriger, seine quasi globale Ambitionen zu erreichen. In some aspect, China has already overtaken US in terms of trade. It's the biggest trading partner to more countries than United States. But in many aspects, it's not, and it's not going to, or it is not even aspiring to. Ideologically, I don't think it wants to expand communist or socialist communism abroad. I don't think that's its mission. Ja, und wie sehen Sie das? Ist Donald Trump ein Segen für Xi Jinping? Hilft Trump China gerade dabei, Wohlstand und Macht und Einfluss weiter zu mehren? Oder braucht es doch ein bisschen mehr für China, um die Strahlkraft der USA zu kopieren? Schreiben Sie Ihre Meinung per E-Mail oder in den sozialen Medien. Das war's von #SRFGlobal. Produziert wurde diese Folge von Christina Brun. Die nächste kommt am 5. Juni. Bis dahin bleiben Sie ruhig und standhaft.